Ahoi, hier sieht man, wie ich Hugin mit Wasser bespritze, weil er ein badefauler Sack ist. Das ist wichtig, damit der Körper der Vögel dazu angeregt wird, Gefiederfett zu bilden. Die Vögel tragen es dann mit ihren Schnäbeln wie so ein Imprägniermittel auf ihr Gefieder auf. By the way, er hasst es. Ach du Schwanz. Selber Schwanz, wah!